Rüedi, ich glaube, er hat dich nicht gesehen. Du verschneidest weiter das Netz und ich verschaffe dir Zeit. Der Scharki zieht sich schnell am Seil auf, wo das Netz vom Walbaby dran hängt. Er springt an Deck, greift mutig nach seinem Dolch und ruft: Ich bin der Scharki, der Schrecken der Meere. Die Männer vom Kapitän Drax rennen mit gezückten Harpunen auf ihn zu und umzingeln ihn blitzschnell. Es gibt keinen Ausweg. Der Scharki ist gefangen. Messerscharfe Widderhecken sind auf ihn gerichtet und funkeln bedrohlich im Schein der Fackeln. Der Scharki schaut in wutverzerrte Gesichter. Ein Walfänger mit einer grossen, zackenden Narbe auf der Stirn verzieht sein Maul zu einem bösartigen Grinsen und zeigt seine faulen, gelben Zähne. In diesem Moment geht die Tür auf. Vor der hellen Kajüte zeichnet sich die schwarze Figur vom Kapitän Drax ab. Man sieht nur das rote Glimmen von seiner Pfeife. Halt! Der gehört mir. Ha! Wenn ich schon jemandem gehöre, dann wohl nur mir selber. Wer haben wir denn da? Licht! Ah, ein Piratenzwerg. Ich bin der Scharki, der Schrecken der. Ich weiss, wer du bist. Und von dir habe ich keine Angst. Abwarten. Es ist mir auf jeden Fall eine Freude, dich endlich mal lernen zu kennen. Ich habe schon viel von dir gehört. Meine Freude haltet sich eher in Grenzen. Halt sofort dein vorlaute Maul. Weißt du nicht, wer ich bin? Ich bin der Kapitän Drax. Ich von Walen, die grössten Tiere auf der Welt. Und weißt du auch wieso? Weil es mir Spaß macht. Du solltest lieber Angst vor mir haben. Du weißt noch nicht, was ich mit frechen Piraten anstelle. Und du weißt nicht, was ich mit gemeinen Walfängern mache. Mit einem schnellen Schnitt von seinem Dolch schlitzt der Captain Sharky die Hose vom Kapitän Drax auf. Sie rutschen über die Knie runter und man sieht seine schlabberigen Unterhosen mit einem Muster aus rosaroten Anker und blauen Seesternen. Seine Männer probieren das Lachen zu verheben. Findet ihr das witzig? Nein, natürlich nicht. Das ist wirklich sehr gemein.